Dieu vous aime. Rien n'est plus grand, rien n'est plus fort, rien n'est plus merveilleux, rien n'est plus majestueux, rien n'est plus extraordinaire que l'amour de Dieu. Lorsque Dieu a créé l'homme, il l'a pris de la poussière. De la poussière, il a créé l'homme. Et lorsqu'il a regardé l'homme, lorsqu'il a contemplé l'homme, il s'est arrêté et il a dit, voici ma plus belle créature. Amen. Amen. Sengelo tinda mapolo bana pagna nzambe. Du musst von Gott entsendet sein, dass du von ihm sprechen kannst. Wenn du nicht von ihm entsandt wurdest, dann schließe deinen Mund. Sonst wirst du von dem Menschen sprechen. Jemand hat gehört, wenn du von Gott sprechen möchtest, dann sollst du von ihm entsandt worden. Poussé par le Saint-Esprit, durch den Heiligen Geist, liebe Geschwister, es gibt viele Worte. Doch ich schaue auf unsere Uhr. Seien wir Alléluia. Wenn wir sagen, wir haben 2 Prediger, dann werden wir heute ein Nachtgebet haben. Amen. Nein. Die Bibel sagt, l'esprit des prophètes, dass der Geist der Propheten se soumettre là. Alléluia. Den Propheten zu erniedrigen. Selbst wenn das Wort kommt. Alléluia. Doch ich möchte nicht die Herzen der Menschen bewegen. Ich möchte nicht, dass die Leute auf die Uhr schauen. Ich möchte, dass die Menschen Alléluia. Amen. Doch ich als Kind des Hauses, Alléluia. Ich möchte aber auch etwas von Pastoren haben. Doch wenn ich nur rede, werde ich diese Gnade verpassen. Sie können mir nicht sagen, dass Lot. Hat jemand verstanden, was ich gesagt habe? Alléluia. Hat jemand mich verstanden? Das heißt, ich wollte sagen, doch ich habe auf die Uhr geschaut. Alléluia. Lieber hören wir, die von weitem kommen, die von draußen kommen, was Gott ihnen gelegt hat, das von mir. Der Geist muss sich unterordnen. Ich weiß nicht, ob mich jemand verstanden hat. Doch es gibt etwas, den Gott ohne Weiterung, wie ich gesagt habe. Ich möchte wenn ich die öffne, bauti Belgique, bamsusu bakozonga mosika esengeli bazwa tala bango akozonga. Amen. Yango nde nyonso msusu tolingaki tosala tolongoli yango mpona bolimo na nkolo. Amen. Tobeteli na Yesu Kristo maboko. Est-ce que bozali na joie ya koyoka liloba poko na lelo? Est-ce que bozali na joie ya koyamba liloba? Okoma souhaité. La parole était bien, mais le télémi. Alléluia. Vous allez qu'on pousse. On parle la mine ensemble. Ouais, ensemble, ouais, de la mokona de l'eau. Voilà, tu allez qu'on baigne ces évangélistes et Colette. Crie de joie. Maboko, maboko, maboko. Voilà le coup de Colette. Alléluia. Gloire au Seigneur Jésus-Christ. Gloire au Seigneur Jésus-Christ. Que l'honneur et la gloire reviennent à notre Dieu. Le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, le tout-puissant, le créateur. Der Schöpfer. C'est lui mon mari. Das ist mein Ehemann. Alléluia.
mon pasteur, mein Pastor, mon avocat, mein Anwalt, mon rédempteur. mein Erretter. Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Merci Papa Shekina. Danke, Papa Shekina. Merci. Danke pour la écoute et obéissance. Für das Gehör und der Gehorsam. Merci. Vielen Dank. Pour la présence de Dieu. Für die Gegenwart Gottes. En ce lieu. In diesem Ort. Alléluia. Amen. Ehre sei dem Herrn. Dieses Thema hat mir Gott vor einem Jahr gegeben. Dort, wo es gepredigt wird, weiß ich nicht. Die Gemeinde, die ihre Türen öffnen wird, damit ich das predigen werde, kenne ich nicht. Und der Pastor, der mir die Tür öffnen wird, den kenne ich nicht. Gloire soit rendue à l'Éternel. Ehre sei dem Herrn. Il y a une épouse. Denn es gibt eine Ehefrau. Pastor nicht épouse. Doch er ist die Ehefrau von Christus. Alléluia. Témoignage. Ihr habt die Zeugnisse gefolgt. Es ist nicht einfach. Zambé a délégué yo. Dass Gott. Alléluia. Est-ce que tu os comprendre? Versteht ihr mich? Nalobaki la fois passée que tu allé dans deux équipes. Ich habe das letzte Mal gesagt, wir haben zweimal Es ist die letzte Zeit. Doch im Fußball nennt man das das Elfmeterschießen. Es gibt 10 Spieler. Die der auserwählt. Die der Trainer selber auserwählt. Selbst wenn du gut Fußball spielst. Doch wenn es in der Zeit vom Elfmeter ist, muss der Trainer dich auswählen. Gloire au Seigneur. Wir sind in der Zeit, wo der Trainer selbst, der Herr der Herren, dass er auserwählt. Er wählt keine Frau, keinen Mann aus. Ehre sei dem Gott. Die wahren Spieler, die spielen für ihre Mannschaft. Die lieben den Armen. Der weiß, dass wenn ich das Tor geschossen habe, dann ist, weil er mir den Pass gegeben hat. Der wird auch wissen, dass in der Position, wo ich war, konnte ich keinen Pass. Ich musste ihm das geben. Ehre sei dem Gott. Gloire au Seigneur. Ehre sei dem Herrn. Man kann mir einen Pass geben. Und ich gebe es dir. Und du fehlst es. Alléluia. Est-ce qu'il y a une femme? Gibt es eine Frau? Ich sage nicht eine Frau wie ich im Fleisch. On parle de la femme spirituelle. Geht um die geistige Frau. Wir werden es jetzt erklären. Sie versteht mich. Doch in der Zeit des Elfmeterschießens sind sie aufgeteilt in 5. Ein Ball. Wir alle hier. Wir sagen alle Jesus, Jesus. Alléluia. Man nimmt Statuen, Traditionen und und man schmiert Gold drüber. Und man nennt dich, komm und knie dich nieder. Alléluia. Est-ce qu'il y a des femmes comme des Daniel? Gibt es Frauen? Wenn man mich hasst, dann ist, weil ich mich nicht erniedrige vor der Lüge. Gloire au Seigneur. Ehre sei dem Herrn. Gloire au Seigneur. Daniel hat gesagt, wir werden uns nicht niederknien. Bevor sie gesprochen haben, dann hat man sie verpfiffen. Halleluja. Man hat sie verpfiffen. Es gibt hier Leute, die sich nicht der Statue niederbeugen. Und der König hat die Daniel gerufen. Man hat mir gesagt, dass ihr euch nicht niederkniet vor meinen Statuen. Une chose terrible et malheureuse. Eine Sache, die schrecklich ist und auch unglücklich. Als Als sie das getan hat, hat er gerufen.
les juges, hat er den les Richter magistrats, und auch die Obersten, les conseillers, die Berater. Gouvernement na yenye surtout bayaki kufanya. Alle seine Regierung, sein Parlament wurde gerufen. Est-ce que vous comprenez ça? Dans des églises, In den Gemeinden, oyo bazo izwa ba tradition bazo koti. die Traditionen Ba haben, kokotisa yango. die werden Ba bengi ba kommen diak. und Ba sagen, bengi ba Diakonen ancien. Ba oder bengi Ältesten, ba sangisi bango. und Ba man bibo sala yango. versucht, macht dies. Est-ce qu'il y a des tabliers dans ces églises? Gibt es da Ah, gloire! Bibo basi ba shofa Feuer yango. gesetzt? Yanga ba shofa. Mein Leben Na hat uti man na moto gelernt. de bozo monanga a. Ich komme aus dem Feuer. Mais nazikite. Oh, gloire! Gloire! Na leka na moto chaque fois na vie na ngani nazika kate. Ich gehe immer durchs Feuer, aber ich verbrenne nicht. Gloire soit rendue à l'Éternel. Ehre sei dem Herrn. C'était pour que roi wana Es akumisa nzambe war, ya Daniel. damit dieser König den Herrn von Daniel ehrt. Femme, connais-tu ta valeur? Frau, kennst du deinen Wert? Tozozonga na thème. Wir kommen zurück zu unserem Thema. Femme. Frau. On demande à cette femme si elle connaît sa valeur. Man fragt diese Frau, kennst du deinen Wert? Femme spirituelle. Die geistige Frau. Celui qui reçoit la semence auprès de Jésus-Christ. Es ist die Frau, die die Saat von Jesus Comme Christus maman Nana bekommt. venait de dire. Wie Mama Nana gesagt hat. Tu reçois la semence. Du bekommst die Saat. Tu gardes cette Du semence. bewahrst Et sie tu produis des fruits. und du produzierst Früchte. Connais-tu ta valeur? Kennst du deinen Wert? Alléluia. Connaître, c'est un verbe. Kennen ist ein Verb. Maintenant, côté na mozindu. Ich wollte in die Tiefe C'est gehen. pas na biso mingi ba goto mais ba di français mais ba za kati ya l'église. Unsere Kinder, die kennen nicht die französische Sprache, aber die sind in den Gemeinden. Nous devons tenir compte de cette jeunesse. Wir müssen an diese Jugend denken. Ich muss in einer Sprache sprechen, in der sie mich verstehen. Dieses System hat unsere Kinder genommen. Halleluja. Kinder leiden. Die sehen, dass ihre Eltern beten, aber es gibt keine Veränderung. Die Pastoren, die Evangelisten, die Ältesten, keine Veränderung. Die Liebe, von der gesprochen wurde, gibt es nicht. Das heißt, in den Häusern gibt es nicht. Alléluia. Nous devons commencer à nous passer. Wir haben das vorher schon mal gesagt. Wir werden uns nochmal treffen, um von dem Ehepaar zu sprechen. Alléluia. Je ne peux pas comprendre l'amour de Dieu si je ne comprends Ich pas kann l'amour nicht de die l'homme Liebe que Dieu m'a Gottes donné. verstehen, wenn ich nicht die Liebe meines Mannes verstehe. Alléluia. Je ne peux pas aimer Jésus si je n'aime pas l'homme que Dieu m'a donné. Ich kann nicht Jesus lieben, wenn ich nicht den Mann liebe, den mir Gott gegeben hat. Alléluia. Tu gehst in die Gemeinde, du weinst. où est la richesse? Wo ist der Reichtum? Papa m'a dit, Christ est Aber ma mein richesse. Sohn hat gesagt, Christus ist mein Reichtum. Nous devons retourner. Wir müssen zurückkehren. Alléluia. Les 5 ministères. Die 5 Dienste. Nous devons commencer à témoigner ce qui se passe dans nos familles. Wir müssen Zeugnis Alléluia. was sich in unserer Familie Ceux qui werden. voient qui moi si le corps la papa Steph, c'est la Wenn femme ihr de Dieu. eine Alléluia. Frau, Steph hört, C'est die une ein femme Ehefrau de ist, Dieu. er ist eine Frau Gottes. Gloire soit rendue à l'Éternel. Ehre sei dem Herrn. Nous allons parler de la sémence aujourd'hui. Wir werden heute von der Saat sprechen. Moi, si faut y baka kumba kazini. Die Frau muss wissen, dass sie einen Samen hat. Pas il faut y baka la sémence. Ein Mann muss wissen, dass er Bah, die Saat hat. tu vas récolter ce que tu vas Man semer. sagt, du Alléluia. was du Gloire au Seigneur. Ehre sei dem Herrn. Et Jésus nous cherche à récolter ce qu'il sème. Und Jesus wird immer das ernten, Yesu was er gesät asema hat. ka semence à ma bête. Er sät niemals schlechte Saat Mais aus. l'homme naturel peut semer une mauvaise Doch semence. der natürliche Mensch kann eine schlechte Saat aussehen. Alléluia. On a plus parlé des femmes. Wir haben immer über Frauen gesprochen. Okomona ba mama batelemi ya bakongo musique pe Von ekoti na hier. ngo. Und, Alléluia. Le diable aussi a profité na ye. und der Teufel hat auch davon Tolobi ke profitiert. toza na 5 ke. Wir sagen Bango ganz pe fünf. bakoti na bango. Und die sind auch mit rein. Bazaka na révélation te be balandaka kaka. Wir haben Me keine bakongisi. Offenbarungen, aber sie Halleluja. sind hinterher. Siko ba mama ka bazuko batela bazuko te si libale bobo. Und nur die Frauen hören und die Männer nicht. Wird diese Ehe bestehen? Alléluia. Puisque pomuma e botama. Denn damit Il faut der semence Saat ezala. Il faut mabele ezala. getragen wird, muss es einen Samen gegeben haben. Und die Erde, die es getragen hat. Na lobaka na zala pomi na ba païen te. Wie gesagt, ich habe kein Problem mit Ungläubigen.
Wenn ich zu einem Ungläubigen gehe und ihn un pasteur ou un apôtre ou un évangéliste, ein Pastor, ein un Evangelist docteur, oder ein Doktor, der der von Gott ist, er erkennt seine Fehler an. Papa malamu, Ein guter Vater, der der sieht, es gibt keine Liebe weiß, oh, gloire! Jairus hat gesehen, dass seine Tochter im Sterben lag. Wir haben uns umarmt und wir haben gebetet. Es war ein Donnerstag. Am Sonntag der Herr hat mir die Kraft gegeben. Wir haben gesagt, in der Mannschaft Gottes brauchen wir Zeugen. Wir wollten nicht sehen, dass doch er selber hat es nicht erlebt. Halleluja! Amen. Haben wir David hier gesehen? Habt ihr ihn gesehen? Halleluja! Halleluja! Oh Anna, Alléluia. Gloire au Seigneur. Wenn ich einen Namen bekommen sollte, hätte ich gesagt, ich wäre Tabitha. Mais Tabitha est ailleurs. Doch Tabitha ist Nga naza Colette. Ich bin Tabitha. aber ich habe die Alléluia. Gloire à l'Éternel. Ehre sei dem Herrn. Gloire à l'Éternel. Ehre sei dem Herrn. Femme, connais-tu ta valeur? Frau, kennst du deinen Wert? Je connais la valeur que le Seigneur me donne. Ich kenne den Wert, den mir Gott gegeben hat. Connaître, Kennen. c'est être conscient de l'existence de quelqu'un. Das heißt, bewusst zu sein, dass jemand existiert. Être capable In der Lage zu de sein reconnaître l'identité de quelqu'un und die Identität eines Menschen zu erkennen. sans équivoque. Ohne Missverständnisse. Ceux qui n'ont dit que moi je m'appelle Colette Wenn ich Ilaka sage, Kinwa. ich bin Colette Ilaka Kinwa, Otienga ba prendre au moins la Colette Ilaka. dann wirst du meine Fingerabdrücke überprüfen und du wirst Aussi passport na ngo tali au moins la Colette Ilaka Kinwa. wenn du meinen Est-ce que vous Pass comprenez wirst du auch diese Identität wiederfinden. Aucun la famille na ngo tuni papa na ngo Wenn que meine ma fille Familie s'appelle Colette wird, Ilaka Kinwa. mein Vater wird sagen, meine Tochter heißt Colette Ilaka Kinwa. Combien d'identités tout ça? Wie viele Identitäten haben Ya wir? musu inaza kunate. Im Fleisch bin ich nicht, Ya molimu. aber im Geist. De lo bini, ma bina nzambe. Heute tanzt du für den Herrn, Lobi ba tema bina mokili yo bini na morgen für yo. die Welt bist du da. Vous êtes en train d'envoûter le peuple de Dieu? Ihr seid Alléluia. Gottes Seite zu verfluchen. Tu ne peux pas être tiède. Du kannst nicht Le lauwarm lieu sein. exact dans mon temps, c'est décidé. Heute ist die Zeit, wo der Mensch sich La entscheiden muss. Bible me dit, Die Bibel sagt mir, aussi longtemps que la terre existera, solange wie die Erde bestehen wird, les jours et la der nuit, Tag, die Nacht, la semence et la moisson, die Saat und die Ernte, l'hiver et l'été Winter und Sommer ne cesseront pas. werden nicht zu Ende gehen. Le Seigneur n'a pas dit Der Herr hat nicht gesagt, automne et Herbst printemps. oder Winter, Herbst und Frühling. Est-ce que je me fais comprendre? Habt ihr Il a mich dit verstanden? l'été et l'hiver. Er hat gesagt Sommer und Winter. Ou alors tu es dans l'équipe de Dieu, Entweder bist du in der Mannschaft ou tu es dans Gottes l'autre équipe. oder du bist in einer anderen Mannschaft. Connais-tu ta valeur? Kennst du deinen Wert? La valeur c'est quoi? Was ist der Wert? Valeur les a prix. Wert ist ein Preis. Valeur Wert. ezali récompense. Es ist eine Belohnung. Oyo bapesaka moto asali compétition. Dem gibt man jemanden, der einen Wettbewerb erstritten hat, Po ba honorer ye. damit man ihn ehrt. Christ apesi yo valeur. Christus hat dir einen Wert Osali gegeben. compétition. Du hast einen Wettbewerb. Mama na mosui nazokende na yo. Im Fleisch gehen wir mal. Ozwi zemi. Du hast die Schwangerschaft bekommen. Alléluia. Hémorragie kaka. Und auch alle Krankheiten sind weg. Mwasi aza marié. Die Frau, die verheiratet ist, Eza esemu. ist eine Freude. Puis eza bénédiction. Denn es ist ein Segen. Mwasi aza jeune fille. Eine Frau, die Aber eine lieber junge Frau tun. ist, sie wird wahnsinnig. Na longola to.
Soll ich abtreiben oder soll ich behalten? Moi, c'est un Ndumba. Eine Prostituierte, die viele Männer hat. Sie hat ein Problem. Sie muss den Vater des Kindes. Halleluja. Amen. Wenn das Kind das Gesicht seiner Mutter hat, dann hat sie ein Problem. Dieses Kind muss das Gesicht eines Vaters haben. Man sagt eine Qualität. Eine moralische, eine intellektuelle und eine berufliche. Diese Frau hat, nun beginnt die Moral. Ich, die Person, die sagt, ist nicht da. C'est ton problème. Es ist dein Problem. Du musst dich erbrechen. Einen Mann. Côté intellektuell. Und jetzt intellektuell. Il faut moi ça va te recevoir de l'eau comme moi. Muss die Frau jetzt anfangen, die Kinder sie weiß nicht, wird sie ein Junge oder ein Mädchen gebären. Sie weiß nicht, wird das Kind geboren oder nicht. Andere sind in Halleluja! Versteht ihr nicht? Der Wert, den Gott dieser Frau gibt. Eine junge Frau bekommt diese Schwangerschaft. Ich werde nicht abtreiben. Selbst wenn man mich verwandeln wird. Denn es ist ein Halleluja! Ich werde gebären. Könnt ihr die Moral dieses Kindes verstehen? Halleluja. Je commençais à parler à cette fille, je ne connaissais rien d'elle. Le Saint-Esprit a mis sa parole. Gott hat mir diese Worte gegeben. Und das Kind fing an zu weinen. Sie sagt, das, was du mir sagst, das habe ich noch nie gehört. Und hat mir ihre Geschichte erzählt. Und ich habe sie umarmt und habe ihr das Wort gegeben. Sie sagt, du bist das Wasser, das mir in der Wüste gegeben wurde. Cette fille a 3 enfants maintenant. Dieses Kind hat jetzt 3 Kinder. Wenn sie mich sieht, umarmt sie mich. Welche Belohnung wird man dieser Frau geben? Hast du schon mal deine Frau in der Schwangerschaft? Hast du schon mal ihren Schmerz in der Schwangerschaft? Hast du sie mal gesehen? Warst du schon mal im Kreissaal drin? Halleluja! Aussi au côté de la salle d'accouchement, warst du schon mal im Kreissaal? On ne peut pas expliquer. Das kann man nicht erklären. On ne peut pas comprendre. Man kann es nicht verstehen. Wenn ein Kind geboren wird, das erste, was man abschneidet, ist die Nabelschnur. Und man wäscht das Kind. Man kleidet das Kind ein. Die Mutter würde nicht sagen, wenn das Kind hässlich ist. Halleluja! Es gibt keinen Weg zurück. Ich habe geheiratet. Halleluja! Gloire au Seigneur! Ehre sei Gott. Egal ob es in der Nacht kommt oder am Tag. Wenn Gott sagt, geh nun raus. Man sagt in der Welt, nimm die Zeit der Trennung, aber man dass die Zeit, damit der Mann betet und die Frau. Schaut, wie viele Frauen in den Frauenhäusern sind. Und die Männer haben andere Frauen. Halleluja! Vous avez entendu le témoignage de cette femme? Habt ihr das Zeugnis dieser Frau gehört? Moi, c'est dans Kinshasa, il y a sa beauté déjà. Die Frau in Kinshasa und er hat schon ein Kind bekommen. Wenn die Frau schon in der Küche wäre, sie nicht gekommen. Halleluja! Le Seigneur a fait ça dans sa vie pour weil er wusste, er ist sein Diener. Si le Seigneur a intervenu dans la vie de ses papas, c'est un témoignage fort. Der Herr eingegriffen hat in sein Leben. Vielleicht erlebt ihr das. Puisque le Seigneur savait, tant où il Der Herr wusste, wenn er die Frau geschickt hat, in dem Saal, in der Predigt,
sagt man unten, Na likolo balobi. die Ehe gibt es Liba leza. Doch, Gott im Himmel Na sagt, likolo die Ehe balobi. besteht. Aza serviteur na nga. Mein Gott ist Alléluia. Na mokili babenge mobali ya ndumba te. in der Welt, sagt Mais man, likolo babenge épouse de Christ. Est-ce que vous sagt comprenez? man, ist die Ehefrau C'est Christi. que oh mokili ekangaka mpona Das, yo. was die Welt Eza ya beschließt, bote ist likolo nicht esala. das, was Gott für dich beschlossen hat. Après pendant que ce papa est serviteur dans cette église. So, der Beweis ist, dass er Gottesdiener dieser Gemeinde Et ist il connaît la valeur de son Dieu. und er kennt nun den Wert seines Soki Gottes. mama wana nzambe asalaki grâce te mokolo Denn wana. wenn Gott in das Zone Frau de nicht là. eingegriffen Les hätte, bana 4 wana baza te. dann Papa gäbe es sisi vier témoignage, Kinder. nous avons 4 enfants. Wir haben 4 Na Kinder. likolo nzambe amonaki bana wana. Und Gott hat diese Il a Kinder fallu gesehen. bapotama. Sie mussten Papa geboren shekina werden. nzambe apambola. Papa Shekina Mpona Gott kozwa segnet. papa modele oyo Damit du akomi so épouse ya ein Christ. der zu einer Ehefrau Christi wird. Kozwa mama ya modele oyo So eine Frau, 3 ans na prison ya ndako. 3 Jahre im Gefängnis. Balobi akokende wapi? Sagt, wohin will sie gehorsam? Tozokende kosika te tozwa makomi tozosisa. Franchement, je ne sais pas pourquoi les événements me disent ça. Ich weiß nicht, warum der Herr mich so gebracht hat, aber wir werden nochmal die Bibel öffnen, bevor wir zu Ende kommen. Alléluia. On dit Josué 2, Lesen wir Josua 2 premier verset. vom ersten Vers. Josué, fils de Nun, envoya secrètement des victimes d'espions en disant allez voir le pays et Jéricho. Ils partirent et entrèrent dans la maison d'une prostituée dont le nom était Rahab. Et ils y couchèrent. On dit au roi de Jéricho voici que les Israélites sont arrivés ici cette nuit pour explorer le pays. Alors le roi de Jéricho envoya dire à Rahab fais sortir les hommes venus chez toi, ceux qui sont entrés dans ta maison, car c'est pour explorer tous les pays qui sont venus. Und Josua, der Sohn des Nun, sandte von Schittim heimlich 2 Männer als Kundschafter aus und sagte, geht, seht euch das Land an und Jericho. Da gingen sie hin und kamen in das Haus einer Hure, ihr Name war Rahab, und sie legten sich dort schlafen. Das wurde jedoch dem König von Jericho berichtet. Siehe, in dieser Nacht sind Männer von den Söhnen Israel hierher gekommen, um das Land zu erkunden. Da schickte der König von Jericho zu Rahab und ließ ihr sagen, gib die Männer heraus, die zu dir gekommen und in das Haus eingekehrt sind. Denn um das Land zu erkunden, sind sie gekommen. Alléluia. Das Problem war, dass sie Jericho erkunden wollten. Heute sagen wir, dieses Land ist die Erde. Ich sage, die Erde bist du und ich. Denn die Bibel sagt, du bist die Erde und wirst zurück zur Erde zurückkehren. Die Bibel sagt, er hat den Menschen durch die Erde geschaffen. Alléluia. Als man dem Mann alles gegeben hat im Garten Eden, hat man gesagt, er soll die Erde bauen und bewahren. Alléluia. Balobi bazwaki mukuwa ya mobali basali mwasi. C'est-à-dire que mwasi mobali baza mabele. Man hat die Rippe des Mannes geschnitten und hat darauf die Frau geschaffen. Das heißt, beide sind die Erde. Das heißt, dass Papa Shekina und ich, wir sind Frauen. Habt ihr 2 Frauen gesehen, die ihr Zeugnis abgelegt haben? Das sollt ihr verstehen. Vor Gott sind wir Erde. Der Mann ist eine Erde. Und die Frau aus der Rippe, die man genommen hat, ist auch eine Erde. Als dann die Bestrafung kam, hat man gesagt, ihr seid Erde und werdet zur Erde zurückkehren. Mama Nana hat gesagt, aber der Geist wird in den Himmel gehen, wenn du die Ehefrau Christi warst. Nun die Erde von Jericho. Parce que tu allais actualiser parole, pour personnaliser Rahab bist du oder ich. Espionnage, was ist die Erkundung? Das heißt, es sind heimliche Dienste. Das heißt, du gehst die Mächte des Feindes, nennt man nicht Prostituierte. Ich habe das in Aachen mal gesagt.
Il y a des faux enseignants. Es gibt falsche Des Lehrer. faux apôtres, des Und faux auch pasteurs. falsche Pastoren, falsche Apostel, wie ich Ils ont gesagt habe. détruit le peuple ensemble. Und sie zerstören das Volk Gottes. Linga ozala marié na kiso yoka vérité pour ozala affranchi. Sei lieber mit Christus verheiratet, damit du die Wahrheit bekommst, die dich befreit. Diese Frau war eine Prostituierte und eine Frau, die keine Liebe. Doch als man die Kundschafter geschickt hat, der Heilige Geist hat sie in dieses Haus geführt. Alléluia! Ça n'a rien à voir avec la chair. Das hat nichts mit dem Fleisch zu tun. Moi et toi, on était des prostituées. Und ich, wir waren Prostituierte. Vous comprendre, hein? Tous ceux qui ont confiance à Dieu comme sous. Wir hatten Vertrauen in andere Papa Dinge. lobi ke marié azaki ko sambe. Der Mann hat gesagt, obwohl ich gebetet Le habe, puissance le péché a une puissance. heißt, die Sünde hat eine Papa c'est Macht. ko ke Er kam in die Gemeinde. mais pour le Seigneur azaki prostituée. Doch für den Herrn war er Ngai pe ndenge moko. ich genauso. Mais ce jour-là, Doch an diesem Tag ba espion ba lié. kamen die Kundschafter. Il y a deux sortes d'espions. Es gibt zwei Arten von Kundschaftern. Soko tani na Luc 20:20. Wenn du in Lukas 20:20 wir gehen weiter. Du kannst Alléluia. aufschreiben. Ba espion ya Nzambe. Diese Kundschafter von Ba Gott, yaka na bomo ya mutu. die kommen in das Leben der Pour la Menschen, kopesa ye vie. um ihm das Leben zu geben, Pour la kokangola. um ihn zu befreien. Bakoya kotala makambo ezotungisa mobali oyo na tata oyo. Man schaut, was besorgt diesen Mann oder diese Frau. C'est-à-dire que bato wana bakoti, Das heißt, diese mais il sind y a quelque chose qui s'est passé. hineingekommen, doch es ist etwas geschehen. Mwasi wana azwaka ne mibali bakotaka na ndako na ye. Diese Frau hat empfinden. Alléluia. Mutu moko alinganaka te. Niemand hat sich daran Mutu moko gestört. alobaka te. Keiner hat sich daran gestört. okila noko yiba basalaka yo eloko te. Du kannst das osala noki ndumba na machen. mosuni mutu moko apesaka conseil te. Es gibt dir keine obetaka na yo mwasi ofingaka na yo mobali mutu moko alobaka no aza te. Frau oder du beschimpfst deinen Mann, es gibt Mais mokolo niemanden, liloba ekokotela doch yo. an dem Tag, wenn das Wort zu dir kommt, bakoyebi so on ne peut pas inciter l'homme qui t'a donné de la valeur. Exactement. Alléluia. okokofinga mobali oyo tapesi yo valeur na miso ya du bato. kannst den Mann nicht beleidigen. bakoloba na mobali okokoniokola mwasi oyo te oyo aza mokote na yo moko. Du kannst nicht die Frau schlagen, die dir Gott gegeben hat. Si c'est dans ta vie soki oyoki liloba kitoko oyo ekangolaka Willst yo du, wenn du das Wort bekommst, oyebi was ndenge dich ozwaka befreit, bitumba. Alléluia. wie du dann auch einen Kampf bekommst, gloire au Seigneur. Ehre sei Gott. oyebi soki espion ya malamu aye na bomweno ndenge babundisaka ye, Weißt du, wenn ein ndenge guter bafingaka Kundschafter ye, kommt, wie man ihn beschützt, ndenge basambwisaka ye badeshabille ye. so wird Alléluia. gekleidet. Papa nzambe apambola yo. Aber Shekina, Gott segne dich. makambo esami toyokanaki te. Das, was geschehen ist, haben wir nicht gesprochen. Eglise oyo nzambe apambola bino Diese Gemeinde, Gott segne na euch. mur na bino na bolingo na bino ya koaccepte journée oyo. Diesen Tag zu akzeptieren. Papa kode mbunga nzambe apambola yo. Dem Bunga, Gott segne dich. Alléluia. Comprendre que eza date ya mama kote eza ya nzambe. Sie haben verstanden, dass es nicht das Datum von Mama Colette Nzambe ist, sondern von abukaka Gott. bakalkili ya bato. Gott zerstört die Kalkulationen der Menschen. Oh, gloire soit rendue à l'éternel. Ehre sei dem Herrn. Gloire soit rendue à l'éternel. Ehre sei dem Herrn. Gloire soit rendue à l'éternel. Il y a une femme dans cette église. Es gibt eine Frau Il y a in une dieser femme dans Gemeinde. le salon de notre Es salle. gibt eine Frau in diesem Saal, in der wir sind. Okoyeba valeur na yo. Du wirst deinen Wert erkennen. Gott besegne. Gloire soit rendue à l'éternel. Gloire soit rendue à l'éternel. Gloire soit rendue à l'éternel. Tu as de la valeur. Du hast einen Wert. Ba maman bauti Liège, vous avez de la Die valeur. Frauen, die aus Liège Bateau bauti Hollande, vous avez de la oder valeur. Holland, ihr habt Mais le einen Seigneur va Wert. parler à une femme. Der Herr wird zu einer Frau sprechen. Alléluia. Amen. Oyebi. Wisst ihr? nazosisela batémoignage, c'est pas bon. Ich werde zu Ende kommen mit Zeugen. Jésus-Christ akendeki na église. Jesus Christus ging in die Gemeinde akuti église ekoma nango musiki. und hat gesehen, dass die Gemeinde zu einem Verein Bato geworden ist. batekaka na bango biloko. Und die Leute verkaufen Dinge Bato bamelaka na bango. oder sie trinken. Mais quand il est entré, Doch als er hineingekehrt ist, hat er etwas gesagt. cette maison Er hat gesagt, dieses Haus est la maison de prière. ist das Haus des Gebetes. Ce soir, ton corps Heute, dein est Körper la maison de prière. ist
Alléluia. L'église d'abord c'est toi-même. Pourquoi l'église est un problème pour ces bazar? L'église c'est pas. Alléluia. Ceux qui vous doivent église. Wenn jemand eine Gemeinde ist, ayebi que mon corps est le temple du Saint-Esprit. Weiß, dass dein Leib der Haus des Heiligen Geistes ist. Dann wird ihm nicht sagen, dass du dein Zehntel geben musst. Eine Frau, eine prostituierte Frau, wenn sie 10 Männer hat und sie fruchtbar ist, wird sie ein Kind bekommen. Am selben Tag, sie ist fruchtbar. Dann hat sie aber 10 Männer. Wird sie nur ein Kind bekommen. Und diese Schwangerschaft wird, und dieses Kind wird von einem Mann sein. Damit er den Vater wiedererkennt, muss das Kind das Gesicht des Vaters widerspiegeln. Doch ein Mann, wenn er 10 Frauen hat, am selben Tag, alle Frauen sind fruchtbar, wird er 10 Kinder bekommen. Das heißt, Alléluia. Oh, gloire. Église est comme ta tradition de Bamakaba, il n'y aura pas la paix, il n'y aura pas la joie, il n'y aura rien dans l'église. Quoi? Mais ce qui est, nous sommes à juste semence à tenir la wenn Gott seine Saat in 10 Gemeinden legt, mein Zeugnis ist, andere haben das auch. Alléluia. Oh, gloire. Jemand anderes hat es auch in einer anderen Gemeinde. Denn wir haben einen Mann. Gott segne dich. Alléluia. Et ça, je n'ai pas témoigné. Es ist der Tag der l'évangélisation. Ich mache eine Evangelisation. Le Seigneur me dit les loyaux. Le séminaire voilà mon bali tu as de la valeur. Du hast einen Wert. Alléluia. Papa yo ayaki kotika mama na bana. Oh maman, il y a qui c'est bien de die Frau sagte, bei dieser Versammlung gab es viele Leute. Okay, dann kann ich auch Werbung machen. Und er kam in die Gemeinde. Und er war der einzige Mann. Halleluja. Und ich suche die Männer unserer Gemeinde. Das heißt, ich arbeite nicht mit einer Gemeinde. Ich bin die Botschafterin. Kein Botschafter der Welt entscheidet, in welches Land er geht. Alléluia. Er hört auf die Stimme des Präsidenten. Ich wurde von dem himmlischen Präsidenten auserwählt. Alléluia. Je n'ai pas honte de témoigner. Puisque le Seigneur m'a montré qu'il aime ses papas. Denn der Herr hat mir gezeigt, dass er diesen Mann liebt. Gott hat ihn geschickt. Alléluia. Quand oiseau ça témoigne, le Seigneur me dit c'est lui qui va clôturer la paix. Als er sein Zeugnis abgelegt hat, est-ce qu'on peut acclamer le Seigneur? Alléluia. Alléluia. Papa, c'est un témoignage à l'ingénieur de papa. Tu vas clôturer la prière. C'est nommé, recommandé par ton Dieu. Das ist von Gott befohlen. Als die Welt Schlechtes über mich beschlossen hat, dass ich keine Kinder kriegen werde, dann muss man mich zum 3. Mal operieren. Oben im Himmel hat man Halleluja! Halleluja! Dieses Kind muss kommen. Vos voix ne sont pas mes voix. Vos pensées ne sont pas mes pensées. Dit l'Éternel. Sagt der Herr. Die Ehefrau. Wenn man dich hier hasst, oben liebt man dich. Im Oktober letzten Jahr. Alléluia. Papa Richard. Gott hat ihm gesagt, ma soeur, mon frère, mein Bruder, meine Schwester, sei die Ehefrau Christi, auch wenn man dich ins Feuer schlägt, auch wenn du die Knie im Wasser gehst, auch wenn man dich entkleidet, dann wird er dich bekleiden. Das, was der Teufel als erstes macht, ist dich
Kleid. Man hat Josef auch die Kleider. Man hat seinen Ruf beschädigt. Durch die Geschwister von Josef. Er ist nach Ägypten geflogen. Und die Frau von Potiphar hat ihn auch entkleidet. Und im Rücken hatte er Pickel. Im Himmel. Da hat man ihm aber eine schöne Kleidung vorbereitet. Connais-tu ta valeur? Kennst du deinen Wert? Connais-tu ta valeur? Kennst du deinen Wert? In meiner Ehe, Je ne sais pas que le Saint-Esprit soit au contrôle. dass der Heilige Geist Il nicht faut weiß, que l'eau moko yelaki. irgendwas musst du bekommen. Na libala nanga va mobali nanga mobala nanga. In meiner Ehe, bevor mein Mann kam, Tenga despion. hatte ich 2 Poto zeko Erfolge. kuta ne ina na ye bakate su na bala su na bala. Wir haben uns ein Jahr Alléluia. Er wusste, Nous allons pas faire na basse. wir waren Bruder und Schwester. Na obenge frère te wa ba se collège. Ich habe ihn genannt. Makamu na ye nanga ayebi te ayebi Das von ayebi te. mir wusste er nicht und auch ich von Mais atiko seinem. mona nga na copain te puisse na Doch bala er ke hat Jacques. mich niemals. Alléluia. Freund- 8 mois après. 8 Monate später. Soka ba silvera yo. Die haben mich beobachtet. Balandaka yo. Man Ma befolgt sœur soko za jeune. meine Schwester. Ça dans le im Himmel. Seigneur. Sei im Mazu Herrn. mobala nga balo za kaka wana. Vielleicht der Mann, Azotala kaka. Azo er observer. beobachtet dich nicht. Na ye bakateki ba fuya kanga. Ich wusste nicht, dass man mich Asiko besucht. kanga ngati. Doch Et man rêve hat mich mana nicht zanga ta gedacht. le Seigneur. Der Soki na zaki kaka nyenge wa. Wenn ich nur so war, C'est mon copain. dass mein Ozo Freund, bateke mutu aza kosa bala yo. Alléluia. Aber der Kama bala ndenge rata. wie einige die Ehen verpassen. Mokola yaki ko présenter level là. An den Tag, als er mein Lebenslauf Pour te vorgestellt dire hat, que ce n'est pas de la blague. es ist kein Spaß. Je vais te pousser. Ich möchte dich zur Dans Frau la nehmen. papier au Pesa. Das ist das Papier, was du mir gegeben hast. Na mimoni zo. Und ich habe gesehen, dass ich dumm war. Si le loi yipsanga ko pesa na réponse te. Bis heute Yo wana ndau nanga. Alléluia. Alléluia. Bis zu meinem C'est Haus. comme ça que le Seigneur m'a envoyé des espions. So hat mir Gott 2 Kundschafter geschickt. Oyo mobali asaki ezaki ya libanda. Das, was der Mann gemacht hat, ist fleischlich. Oya yaki ya bukinga biloko nyonso na likola. Alles, was ich getragen habe, hat er Lolendo entfernt. nyonso to likola. Den Hochmut, den ich Nazali habe. komata bataxi ngai na Kinshasa ba voiture. Ich bin immer nur, ich habe Taxen genommen oder Autos. Und ich musste in den Bus steigen, ob ich ihn liebe. Ozo comprendre ngai. Versteht ihr mich? C'est comme ça que le Seigneur m'amène aussi. Und so leitet mich der On a Herr la auf, kiste bolingo na nga. damit ich ihm meine Encore Liebe na nga na beweise. problème moko très très difficile. Kann ich wirklich schwierige Probleme haben, um einfach zu schauen, ob ich ihn verlassen werde oder nicht. Premier espion ya tap fondation bobo. Der erste Kundschafter, der Pasteur kam, Jean Minanfou. hat mir mein Fundament gelegt. Deuxième espion ya. Der zweite Kundschafter hat auf das Fundament gebaut. Und ich gehe weiter. Troisième va passer après va pambola. Und der dritte war Papa der Jimmy Pastor va Raphael. pambola. Alléluia. Ba pasteur nyonso to basuna nganza ba. Parce que nganza ba pambola. Totangi Bible mingi te meza kati na biso. Wir haben nicht viel aus der Bibel Est-ce que vous gelesen, aber es comprenez ist ça? in uns. Ton Habt ihr nicht père qui nous verstanden? rendez-vous na papa Shekina dans quelques mois peut-être là. In ein paar Monaten Message à ma couple. gibt es auch Pour die qu'on Botschaft comprenne libala der na Ehe, Nzambe, damit il faut wir ma die couple la Ehe zu Gott restaurer. verstehen. Na Geschehen. ba pambola. Gott segne euch. Gloire soit rendue à l'Éternel. Ehre sei dem Herrn. tobeteli nkolo wana maboko makasi. Klatschen wir für diesen Herrn. Eske moto moko apambwami? Ist jemand gesegnet? Eske moto moko apambwami? Jemand gesegnet? Amen. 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 yango wana koyoka biyokayoka te. Deswegen hören dich Po ete nur oza na auf valeur. alles. Nur das, was dir Wert gibt. kolata bilatela te te po ete oza na valeur. Es hat einen Wert. kosala bisalela te Und arbeite nicht po ete für oza Gott, na valeur. denn du hast kokende einen mpe Wert. bisika kokende mpe te Geh nicht auch irgendwo, po ete oza valeur. denn du hast po soki einen Wert. bakuti na bisika wana valeur no esili Denn wenn man dich durch andere Alors, yo verlierst moko. du deinen Wert. lokolo osimbi valeur na yo mpona esika lokolo ne kookende Sondern mpona makambo nini monoko ne kokoloba oder das, was dein nini okokosala das, was du tust, bisika nini okokokende nini okokomona das, was du sehen wirst. po ete valeur wana Denn diesen Wert, oyo eza spirituel der geistlich ist, dass er amen hinauskommt. balobi ete oyo nyonso eza spirituel Er sagt, das, was geistlich emondisamaka ist, physiquement. das wird sich auch Je souhaite que physisch vous puissiez sehen. prospérer comme prospère l'état de vous.
Amen. Tu l'as dit que ba am na biso ça prospère. Zeigen wir, dass unsere Tu accepter Seele le rognon so wohlergeht. kakate. Und nicht nur Tu ça la nyonso te. Tu empfangen. tesa que tu as na valeur ya solo. Zeigen wir, dass wir wirklich einen Wert haben. Amen. Wana ba oyo ba bazana mbayebi nzambe te. Die Gott noch Bakolanda nicht biso kennen, facilement. doch die werden uns folgen. Bakolanda biso facilement. Die werden uns folgen. Tozana tante to te abango kaka. Wir werden nicht nur die Mais na Feinde komona biso kaka. doch uns Bakolanda biso facilement. Sie werden Et le travail sera allégé. und die Arbeit wird erleichtert. Le travail sera allégé. Die Arbeit wird erleichtert. Et l'enfer sera dépeuplé. Und die Hölle wird weniger, oder die Menschen, die in die Hölle gehen, werden weniger. Alléluia. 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 Maman Colette a le but vraiment aidé. Aina utobondela sikoyo nzambe. Nzambe pisanga valeur. Wir werden zu Gott beten Halleluja. und bitten, dass er uns diesen Wert Kumba gibt. mutu na ona se. Lilobo yo yoki. Nzambe ayeba kopesa yo valeur na yo. Wir werden Halleluja. beten, dass Gott dir den Wert Soki gibt. ngai na utosanga ki Deswegen valeur. beuge deinen Kopf nach unten. Wenn du Nzambe keine ya Zeit tuni hast, biso soki toyebi valeur wana. der Gott, der uns gefragt Atalisa hat, biso yango sikoyo. dass er uns diesen Wert zeigt. Banda kobondela nzambe na yo. Bete nun zu diesem Gott. Banda penda kolela epai na nzambe. Flehe diesen Gott an, Ke nzambe dass Gott, yo oyo salaka moto du, der du den Menschen schaffst mpe opesaka moto valeur und du den Menschen Wert